Hallo und herzlich willkommen bei mir auf Kidswitch. Die lieben Leute von Rotel haben mich gefragt, ob ich ein Kochgerät ausprobieren könnte. Und es geht heute um genau das Gerät hier. Um den Thermocooker Expert. Und ich war am Anfang ein bisschen skeptisch gewesen. Das ist so ein Kochgerät, wo man irgendwie auch alles kann. Vielleicht kennt ihr den Thermomix, der ist vor allem in Deutschland ist der sehr, sehr bekannt. Und dort kann man Risotto drin machen, Bolognese drin machen, man kann aber auch kneten, man kann auch häckseln, also man kann wirklich alles mit diesem Gerät machen. Und Rotel hat jetzt so etwas Ähnliches auf den Markt gebracht und mich haben gefragt, ob ich das testen soll. Und am Anfang habe ich so gefunden, ja, eben, ich bin eigentlich ja ein Kochkanal, der eigentlich eben will zeigen, wie man selber kochen. Und viele haben natürlich das Gefühl, wenn man natürlich so ein Gerät braucht, hat das nicht mehr viel mit Kochen zu tun. Aber dann, schlussendlich muss ich sagen, hey, jetzt probier es einfach mal aus, weil eben, wenn man mal nicht viel Zeit hat zum Kochen und so ein Gerät hat, das einem unterstützt, kann das ja gar nicht so verkehrt sein, oder? Und darum wollte ich jetzt einfach mal so ein Gerät testen und freue mich wirklich mega drauf. Und jetzt packen wir das Teil mal aus. Es hat mega viele Sachen drin. Oh. Wir haben hier Sagex. Gut. So, da hat es Zeug drin. Also, jetzt. Es sieht schon ein bisschen abgespaced aus. Hat das Zugläpf dran? Jetzt haben wir hier das Gerät hier, voilà, mit dem Display und so weiter und so fort. Da muss ich dann wirklich die Gebrauchsanweisung noch gut lesen. Und dann hier der Kübel, wo das Zeug drin kommt. Aus, sagt man dem Edelstahl? Ja, aus Edelstahl. Und dann hier Werkzeug. Und da ist so eine Schraube, das ist wahrscheinlich irgendwie zum Häckseln oder so. So. Das sieht ganz nach so zum Rahmschlag. Genau. Jetzt haben wir hier noch ein weiteres Päckchen Gebrauchsanweisung, das ich dann wieder studiere. Und ein Kochbuch. Finde ich etwas ganz, ganz Cooles, wenn man zu so einem Gerät so ein fertiges Kochbuch mitgibt, mit verschiedenen Rezepten drin. Sieht man die Rezepte drin. Und hier oben hat es dann auch so Angaben, wie man mit diesem Gerät dann das muss machen muss, dass es für vier Personen ist, 60 Minuten geht und welches Zubehör und so, was man braucht. Top, das finde ich ganz cool. Merci vielmals. Und dann hat sie noch so einen Aufsatz. Muss ich lesen, was es ist? Irgendwie, also es ist auch ein Deckel zum Dämpfen oder sonst irgendwie etwas. Jetzt so verschiedene, eben, das ist, das ist so was ist das gewesen? Ja. Da hat es verschiedene Aufsätze drin. Die muss ich dann wirklich alle sehr, sehr genau studieren. Einfach so. So. Da kommt auch irgendwie da drauf. Genau. Und das ist alles. Und eben, ich will jetzt das Gerät auf Herz und Nieren testen und werde ganz viele verschiedene Sachen machen mit dem. Und euch nehme ich natürlich mit und ich hoffe, ihr werdet Freude haben. Ich habe es ganz sicher. Und ich würde sagen, ich gehe jetzt mal die Anleitung studieren und wir sehen uns gleich. Tschüss zusammen!